Hey everybody, another Facebook Live with me and hopefully with Fatma. Oh my God. Um, yes, invite. And I invite her and it's sent. So let's see how it goes. And we're gonna talk about entities. Yay! Hi, Catherine. Hi, Fatma. Okay, bring them on camera. Yes, hopefully. Hi. Hi, Maja. Hi. Hallo, ihr Lieben, alle da draußen. Wie geht's? Wie geht's? Genau. Oh, was braucht's, dass du mehr Deutsch redest, Maja? Ich weiß es nicht. Liar. Pants on fire. Okay. Maja? Yeah. Just a sec. I will try to put my earbuds in Okay. because I think I hear you better that way. Mhm. So, and then we can start to talk about what's our topic today? Very surprisingly. Ja, über was wollen wir heute reden? Über was wollen wir heute reden? Entitäten, Entitäten. Maja, tell us something about entities. Maja, erzähl uns was über Entitäten. Oh my God. So today I thought we could talk about a little bit about entities and the earth. Okay, ich habe gedacht, wir reden heute ein bisschen über Entitäten und die Erde. So we know that this planet is not in the best shape right now. So, wir wissen irgendwie alle, dass dieser Planet hier gerade nicht in seiner besten Verfassung ist. And so what if we can contribute to the planet if we start to interact with entities? So, wie können wir der Erde noch mehr beitragen, wenn wir mehr mit den Entitäten gemeinsam interagieren? So how does that look like? Kommt aus! Tell us, sag's uns. and what kind of entities can contribute to the earth? That's my other question. Welche Arten von Entitäten oder von Wesen können denn der Erde beitragen? Das ist meine Frage. So so what if there are entities that are very much connected to the earth? Let's call them earth spirits or spirits of the earth. Was, wenn da Entitäten wären, die der Erde beitragen? Lasst uns die Spirits of Earth, Erdwesen oder nennen. Yeah, that's good. Das ist ein lustiges Erdwesen. So Looking for another body, ich schaue gerade nach einem anderen. Wesen, Erdwesen, Spirits. Ja, okay. yeah. So what are these spirits of the earth actually? Was sind diese Wesen der Erde wirklich? So these are energetic beings who are a part of the planet's flora and fauna. So, das sind Entitäten, die Teil der Flora und Fauna der Erde sind. And actually quite a if you have read any, you know, children's stories, the fairies and all of these are earth entities. Und wenn ihr irgendwelche Märchen gelesen habt oder so, dann sind das alles über Feen, dann sind das alles Wesen der Erde. Yeah. And some are more connected to the waters. Manche sind mehr verbunden mit dem Wasser. And some are more connected to woodlands. Manche sind mehr verbunden mit den
mit dem Wald. So, and actually, you can start to communicate with them, and through this, you can be a contribution to the earth. Und du kannst mit ihnen kommunizieren und dadurch ein Beitrag für die Erde sein. Yeah. So, my first question is, what do you know about these beings that you have never acknowledged? So, was weißt du über all diese Wesen, was du bis jetzt noch nicht anerkannt hast? Yeah. And what if we go beyond any definitions and just, ask yourself, what would it take for me today to be aware of these beings or become more aware of these beings? So, was, wenn wir uns einfach fragen, hey, was weiß ich über diese Wesen und wie viel bin ich mir eigentlich über diese Wesen gewahr? Yeah. And what would it take for me to connect with some of these beings today? Und was braucht es, dass ich heute mit einigen dieser Wesen mich noch mehr verbinde? Wow. Yeah. So I'll give you just a short story. Yeah. Ich gebe And da eine okay, and dazu. everything that doesn't allow that, Und alles, was would you be willing to destroy and uncreate all of that? das bitte alles zerstören und kreieren. Yeah. So so I'll give you a little story that happened with me when we were driving home from Germany. So, ich erzähle euch eine kleine Geschichte, was mir passiert ist, als wir auf dem Weg nach Hause waren in Deutschland. So we were driving through the land. It wasn't on a highway, it was smaller roads. So, wir sind auf der Autobahn gefahren. Es war nicht auf der Autobahn, es waren eher so kleine Straßen, wo man gefahren And I was looking at the beautiful landscape from the car. angeschaut aus dem Auto heraus. And I was wondering, like, how many years like, have people really connected to the land? Have people really looked at the land the way the pagans used to look at it and used to communicate with these beings in the land? Okay, ich habe mich einfach dann gefragt, wie das wohl war und wann wir das letzte Mal mit ihnen kommuniziert haben, so wie damals in der Pagan-Zeit. And it was like, no, since Christianity, they really didn't communicate with these beings, So, or very few people did. die Leute haben wirklich seit der Christenzeit nicht mehr wirklich mit diesen Wesen kommuniziert. So I was just like, okay, where are you? Who are you? Und ich habe einfach dann gefragt, hey, wer seid ihr? Wo seid ihr? And it was amazing because a space opened up, a beautiful Und space. es war wirklich phänomenal, weil es hat sich auf einmal ein riesiger Raum geöffnet. And also there was so much, like, these beings, I could just really feel their gratitude that, oh my God, somebody acknowledged Und me. ich habe wirklich so diese Dankbarkeit auf einmal dieser Wesen wahrgenommen. So, wow, da ist jemand, die erkennt uns gerade an. Yeah. So, and what if just acknowledging, like, you don't have to do anything more than that, is enough and Was is a contribution? anerkennen genug wäre, ist der größte Beitrag schon wäre. Yeah. And what if by acknowledging these beings, we can be a contribution to them? Und was wäre, wenn wir alleine durch das Anerkennen dieser Wesen der größte Beitrag sind und And through that, they could, step in their powers, their healing powers, and they could contribute to the earth.
Und was durch, wenn sie durch dieses Anerkennen, diese Wesen die Möglichkeit bekommen würden, einfach wieder in ihre Kraft, in ihre Heilfähigkeiten eintreten können. Oh. So, what if this very simple exercise of acknowledging these beings, you don't have to see them, you don't have to hear them, just know that they're there. So, was, wenn allein diese kleine Übung des Anerkennens von, dass diese Wesen da sind, dass wir sie wahrnehmen, schon alles verändert? So, yeah, so, um, yeah, and through this, how much contribution can we be to the earth so that it can really be that beautiful, amazing planet that it is actually. Und durch dieser Beitrag, den wir dadurch sein können, was kann, wow, die Erde, wow, the energy is like, wait, dass die Erde dadurch noch mehr in ihre Schönheit, noch mehr in ihre Lebendigkeit eintreten kann. Yeah. So that's actually what I really wanted to share today. If Ich I don't know, Fatma, do you have any questions about that? mit euch teilen wollte, einfach, ja, und Fatma, hast du noch irgendwie Fragen? Nein, I'm just wow with the space that opened up right now. Also ich bin gerade einfach nur so wow mit dem Raum, der sich gerade öffnet. And this just quote unquote acknowledging of them is already changing so much. Also nur durch dieses Anerkennen. Wir haben noch nicht einmal was getan. Es sich so viel verändert gerade. Bin ich einfach gerade nur so, ja, wow, fasziniert. Danke, Maya. Thank you, Maya. You're welcome. Wow. Ja, And Julie, how does it get even better than this? und wirklich jetzt, wie wird es jetzt noch besser als das? Yeah, yeah. So if you're interested in some more of this, communicating with entities, we are having a class coming up in Augsburg. Ihr noch mehr daran interessiert seid, mehr erfahren wollt, wissen wollt, wahrnehmen wollt über Entitäten, dann haben wir einen Kurs mit Maya in Augsburg. Schon bald. Vom 1. bis 24. Februar. Wow. Danke, Maya. Yeah. Danke. Ja, thank you. Thank you so much. I'm And so looking we'll see forward each other to play. soon. Ich freue mich wirklich so gemeinsam zu spielen und da mehr zu erfahren. Mhm. Yeah, me too. Me too. What can we play with, and what can we change Ja, with hier entity communication? mit der Kommunikation mit Entitäten. Yeah. Danke. So thank you so much, Fatma, and hopefully see you guys, or some of you, at the class or anywhere else in the world. Allen und ich freue mich, euch bald zu sehen in Augsburg oder irgendwo anders auf der Welt. Dankeschön. Okay. Thank you, See Maya. you. Bye.